Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Let's Test. Ich habe mir heute Geheimakte 2 Puritas Cordis ausgesucht. Das ist auf der Februar-CD vom GameStar-Heftchen drauf. Und ja, jetzt wollen wir mal schauen, was das ist. Das Spiel selber ist eigentlich ein Point-and-Click-Adventure, wo in 2008 den Games Award für das beste Adventure gewonnen hat. Und von dem her kann es ja eigentlich nicht so schlecht sein. Also schauen wir mal. Neues Spiel. Ist da jemand? Ich nehme an, Bruder Matthew wird uns gleich liebend gern verraten, wo sich das Pergament befindet. Bruder Matthew, das Pergament, sofort! Das Pergament. Einige Stunden später. Zielperson Perry befindet sich im Gebäude. Starten Phase 2 und gehen rein. Ich komme mit diesem Pergament einfach nicht weiter. Aber nach dem wenigen, was ich bereits übersetzen konnte, hatte Bruder Matthew in seinem Brief vielleicht tatsächlich recht. Werter Bischof Perry, dieses Pergament fanden wir vor einigen Tagen bei Renovierungsarbeiten in der Krypta unserer alten Dorfkirche. Wenn man die Qualität und den Zustand des Papiers betrachtet, muss das Dokument mehrere Jahrhunderte alt sein. Der Grund, warum ich es euch schicke, ist aber ein anderer. Seit dem Fund sind hier merkwürdige Dinge passiert. Es wurde bereits zweimal eingebrochen und einer unserer Brüder ist spurlos verschwunden. Ich bin mir nicht sicher, ob es wirklich etwas mit dem Pergament zu tun hat, da wir den Text bisher leider nicht entziffern konnten. Aber ich werde das Gefühl nicht los, dass wir da auf eine ganz große Sache gestoßen sind und vielleicht auch auf eine ganz gefährliche. Setzt mich bitte in Kenntnis, sobald ihr Näheres über das Pergament oder dessen Inhalt herausgefunden habt. Hochachtungsvoll, Matthew Wakefield. Ein bisschen werde ich noch versuchen, dieses mysteriöse Pergament zu übersetzen. Und morgen kann mir William Patterson hoffentlich weiterhelfen. Schließlich sind die Geheimschriften des Mittelalters ja sein Spezialgebiet. Keine Zeit, bin beschäftigt. Das Büro von Bischof Perry ist zurzeit nicht besetzt. Bitte hinterlassen Sie eine Nachricht. Bischof Perry, hier spricht Superintendent Falk, Mordkommission Ashford. Bischof, ich muss Sie dringend sprechen. Es geht um den Mord an einem Priester, einem gewissen Matthew Wakefield. Wir haben seine Leiche vor einer Stunde gefunden. Zeugen haben von 2 Männern in schwarzen Kampfanzügen berichtet. Wakefield hat uns einige Tage vor seinem Tod eine Nachricht zukommen lassen, die wir... Aber das ist jetzt nicht wichtig. Jetzt, da er tot ist, bekommt diese Nachricht plötzlich eine ganz neue Bedeutung. Eine sehr beunruhigende Bedeutung.
Bischof, ich muss Sie dringen. Es könnte sein, dass Sie in großer Gefahr sind. Wir müssen... Die Leitung ist tot. Wakefield wurde ermordet? Aber das kann doch nicht... Sein Brief. Ich habe doch erst vor kurzem noch diesen Brief von ihm bekommen. Verdammtes Fenster! Rot 3, um Zielperson kümmern. Ich sichere die Ausgänge. Bestätigt, Rot 2. 2 Männer in schwarzen Kampfanzügen. Die suchen mich. Ich muss hier raus. Und ich muss dieses Pergament in Sicherheit bringen. Ich weiß zwar nicht genau warum, aber anscheinend ist es so wichtig, dass Wakefield dafür sterben musste. Gott, steh mir bei. Ha! So, also, da wären wir, ha? Wollen wir doch mal schauen. Also, Tür. Bevor ich hier rausgehe, sollte ich mir erst einmal ein Versteck für das Pergament einfallen lassen, damit die Typen es nicht bei mir finden, falls sie mich erwischen sollten. Ha! Also, das Versteck. Wo könnte man das verstecken? Hinter dieser Säule da? Nein. Die Schublade? Nein. Schreibtisch? Vielleicht im Schreibtisch. Aha. Mit Rechtsklick kann ich es anschauen. Hier werden die vorbestellten Und mit Bücher Linksklick herlaufen. Laut der Liste hat sich William Patterson für geheimschriftliche Okay. Symbolik eintragen lassen. Ebenso wie Dr. Lucy Forrester. Vielleicht wäre es eine gute Idee, meinem Freund William Patterson das Pergament zukommen zu lassen. Ihm kann ich vertrauen. Und er ist ja schließlich auch Experte für solche Schriften. Yep. Aber ich brauche es an Bücherregal. Schriften und Bildschriften in den europäischen Religionen. Ja, aber irgendwie, irgendwo... Hat er ein Inventar dabei? Irgendwie. Weil... Die Tür ist verschlossen. Und da kann ich auch auf keinen Fall raus, wenn ich den Typen in den Kampfanzügen nicht in die Arme laufen will. Nein, das wollen wir nicht. Aber, kann man das verstecken, wo? Komisch. Ah, Buch. Aha. Es trägt den Titel Geheimschriftliche Symbolik. Ja. Aha, okay. Kann man das Blatt... Ne. Aha, alles klar. Nehmen wir mal das Pergament und tun es im Schreibtisch verstecken. Geht nicht. Pergament. Schreibtisch. Bücherregal. Zwischen den Büchern wird es vermutlich keiner so schnell finden. Allerdings könnte der es schließlich findet, auch der Falsche sein. Ich sollte mir eine bessere Möglichkeit einfallen lassen. Ja, dann würde ich sagen, tun wir doch einfach das Pergament ins Buch. Idee. Jetzt muss mir aber noch was einfallen, damit das Buch diesen Typen nicht in die Hände fällt. Und dann das Buch ins Bücherregal. Ha, geht doch. Perfekte Tarnung. Wunderschön. Wir werden es diese Typen wohl nicht so schnell finden. Niemals Jetzt finde ich es bringt da drin. raus hier. Ja, ja, los, los, los. Die sehen ein bisschen aus wie das Splinter Cell. Ich muss jetzt unbedingt noch dafür sorgen, dass William Patterson das Buch morgen vor Dr. Forrester in die Hände bekommt. Beide haben sich für das von mir versteckte Buch eingeschrieben.
Und die Gefahr ist groß, dass Dr. Forrester das Buch vor William Patterson in die Hände bekommt. Ja, und hättest du nicht einfach ein anderes Buch nehmen, statt ausgerechnet das? Unglaublich. Das ist viel zu hoch. Da kann ich nicht einfach aus dem Fenster springen. Ja, probieren könntest du es doch. Kommen wir echt jetzt von da, oder? Die Tür ist verschlossen. Verschlossen, wir haben doch da noch einen Schlüssel. Als William Patterson noch in diesem Büro war, hatte ich einen Schlüssel dafür. Aber nach dem Umzug musste ich den wieder abgeben. Ha. Probieren wir die Türen aus. Wieso windet es da innen so fest? Unsere Oder warum? Sekretärin hat abgeschlossen. Pflichtbewusst wie immer. Ja, aber da klappt es mit dem Schlüssel. So, jetzt ist die Tür offen. Sehr schön. Und rein. Personalakten. Der Schreibtisch unserer Sekretärin. Nichts zu sehen, was mir jetzt weiterhelfen könnte. Das ist blöd, hä? Der Vorlesungsplan für diese Woche. Vielleicht könnte ich mit Hilfe dieses Plans dafür sorgen, dass William Patterson morgen früh das Buch auch wirklich vor Dr. Forrester bekommt. Bekommt er ja. Professor Patterson am Morgen 7:30 bis um 9 Uhr. Und der Forrester am Nachmittag um 3:30 bis um 5 Uhr. Ist ja gut, so wie es ist. Man könnte das da vielleicht... Ich sollte erreichen, dass Dr. Lucy Forrester morgen während der ersten Vorlesungsstunde keine Zeit hat, in die Bibliothek zu gehen. So, nun hätte Patterson schon mal Zeit, sich das Buch gleich am Morgen zu besorgen. Nur Dr. Forrester stellt jetzt noch ein Problem dar. Ja, dann tun wir einfach da her. So, jetzt ist sichergestellt, dass Dr. Forrester mit ihrer vorgezogenen Vorlesung beschäftigt sein wird. Mein Freund Patterson hingegen wird morgen früh keine Vorlesung mehr haben und sich dann hoffentlich auch gleich um sein vorgemerktes Buch kümmern. Perfekt. Jetzt aber Perfekt. wie raus hier. Am besten gehe ich gleich zur Polizei. Nein, das gibt's ja gar nicht. Scheiße. Verdammt, Biggs, der ist hier drüber. Mission fehlgeschlagen. Hoffentlich finden wir das Dokument bei ihm, sonst haben wir ein Problem, Wedge. Ha, ja, das Problem haben wir jetzt, weil das finde ich dann nämlich nie dort, wo es ist. Blöd. Hamburg, eine Woche später. Ja, Papa, ich weiß. Nein, ich will immer noch nicht mit dir zur UN-Hauptversammlung nach New York. Nein, werde ich nicht. Ich brauche einfach mal ein paar Tage Urlaub. Nein, das hat nichts mit der Trennung von Max zu tun. Ja, ganz sicher, ich denke nicht mal mehr an ihn. Wer ist eigentlich Max? Max! Ja, du hast natürlich recht. Auch wenn er ein verdammter Idiot ist, ich vermisse ihn trotzdem. Aber es ging einfach nicht mehr. Du weißt, dass die Trennung die einzig richtige Entscheidung war. Ja, ich hoffe auch, dass die Kreuzfahrt mich ein wenig auf andere Gedanken bringen wird. Oho, Kreuzfahrt. Ja, danke. Du, ich muss los, die warten nicht auf mich. Ich melde mich spätestens, wenn ich wieder zurück bin. Ja, mach du das. Ja, ich dich auch. Dann mal viel Erfolg und gut Stein. Oder was auch immer man euch Geologen wünscht. Gut Stein. Was? Reisen Sie mit diesem Schiff? Hey, lass mich in Ruhe, du alter perverser Sieg. Oh, blöd.